Und somit herzlich willkommen und hallo zur Folge Nummer 11 müsste das sein mittlerweile. Ja. Hier bei The Forest mit dem Lieblingsarbogauer, mit dem Castle. Moin, Castle. Hallo. Und ich glaube, wir sollten raus, weil die holen uns da aus. Ja, das Problem ist eben. Oh mein Gott. Oh. Ja, wieder rein. Das Problem ist eben, wir haben jetzt. Das Problem ist, unser Schutzwall ist schon kaputt und die sind jetzt da reingekommen und wir wissen aber nicht, wie viele Leute das da drin sind. Er macht den Moonwalk. Wo ist Er er? hat das Feuer Ah, dort. angezündet. Schlag einfach. Wow! Ich schlage. Nein, aus dem Game rausgetappt. Ich habe ihn. Aber das Feuer ist Nein, kaputt. das Feuer. Ja, aber ich habe ihn, ich habe ihn. Das ist wichtiger. Schlag ihn da ist richtig drin. Wenn wir müssen mehr Feuer machen, sie sich selber anzünden, irgendwie da um uns herum. Ich höre irgendwie Steps. Oh. Das ist gar nicht. Nein. Oh mein Gott, was ist das? Alter, was machen wir jetzt? Wir sind am Arsch, Alter. Was machen wir jetzt? Du wir schlafen? Können wir schlafen? Ja! Oh! Warum kommt der jetzt schon? Holy shit, Alter! Warte, wenn wir nichts machen, tu die ducken. Wenn wir ducken und nichts machen, geht er vielleicht wieder weg. Oh. Das tut gar nicht. Oh. Der Galoppelklaus, oder wie hat man den Krank genannt? Ah, wir können schlafen, probieren wir. Ja. Okay. Vielleicht despawnt er. Hilfe. Oh mein Gott. Alter, wir müssen einfach. Wir Wir müssen Stegen, wir müssen mehr bauen. Weißt du jetzt, warum es Ah, er hat die das Bauen Stege so kaputt wichtig ist? gemacht. Ah. Ja. Okay, aber der macht das Haus dann nicht kaputt, sondern einfach nur die Stege. Ich glaube, das Haus wäre das nächste gewesen. Alter, wenn der wieder kommt, ich schwimme einfach ins Wasser. Wir sind am Arsch, Alter. Wir müssen mehr bauen. Ja, wir müssen irgendwie fallen und jetzt alles haben. Bauen. Ja. Holy shit, Mann, was das bitte war, Mann. Und wir haben nichts mehr zu essen. Für einen Anfang der Folge. Ja. Oh. Ah, wir müssen jetzt wieder das Feuer und alles haben. Ja. Oh Mann. Jetzt machen wir das Feuer da vorne noch her. Also mache ich noch eins her. Alter, einfach bitte jetzt einfach mal, schau, ein paar Sekunden einfach ein bisschen. Einfach keine Action. Jetzt bin ich mal dafür, dass wir keine Action haben. Schau jetzt. Einfach nur, dass wir können Zeug wieder aufbauen. Aber es ist schon recht abfuck, wenn alles gegen kaputt geht. Ja, eben genau. Wir nicht einstellen, dass das nicht passiert. Ich Weil weiß immer wieder alles, da sind wir immer noch am Bauen. Die kommen, machen uns alles kaputt Ja, und wir aber sind ich immer am weiß, Bauen. ich weiß nicht, wo ich das kann einstellen kann. Fall. Du kannst in den Einstellungen, warte, vielleicht kann ich. Gameplay. Nachwachsende Bäume ein, mach ich mal. Cheats erlauben aus, Zerstörung von Gebäuden erlauben aus. PvP-Spieler schalten aus. Ah, okay, ja, okay. Also wir können jetzt gegenseitig gar keinen Schaden machen. Hat es das bei dir auch umgestellt? Nachwachsende Bäume aus. Tun wir auch rein. Cheats erlauben Ja, aus. ich glaub, Zerstörung wahrscheinlich musst Gebäude du Boden drin aus. Weil du der Server hostest. So. Oh Mann, ich kann Spiel beenden drückt noch. Eh nicht. Hast nicht. Mann, Ja, du stehst noch bei mir. Ich bin out of game. Sicher nicht. Host antwortet nicht. Wow! Oh nein, Alter, da steht jetzt der andere wieder von der Hütte. Oh Mann. Ja, es ist gerade Nein, aber ich würde sagen, die Aufnahme läuft noch, oder? Bei dir auch? Ja, ich lasse einfach laufen. Lass mal laufen, start das Game neu und komm wieder rein. Oh mein Gott. Ja, liebe Leute, da seht ihr jetzt mal eine Situation, wie ihr sie sonst nicht zu sehen bekommt. Auch das passiert. Nein, weil wenn wir jetzt laden, haben wir die Szene verpasst, wo der Galoppelklaus kommt. Jetzt muss ich dir nachher joinen, hä? Ich habe dir Einladung geschickt wieder. Ich habe Ja, noch. Scheisse, ich habe Host noch antwortet nicht. Ah, warte, jetzt, vielleicht wenn ich gehe speichern, bringt es etwas vielleicht? Ah, ja, das könnte vielleicht gehen, ja. Nee, komme nicht ins Haus. Oh mein Gott. So. Oh shit. Ich Nein. hätte dir jetzt müssen eine schicken, oder? Ja, probier mal. Nein, kann ich nicht. Oder warte jetzt, Ah. wie mache ich das schon wieder? Also hast du gespeichert? Ja, gespeichert. Also, der Gang aus dem Game raus. Nein, warte jetzt mal, ich tu schnell, wie kann ich dir eine schicken? Ah, frag mich nicht, wie das geht bei Steam, Alter. Alt Tabulator. Kommt bei mir gar nicht. Ah ja, ich glaube, Steam eben gar nicht Keine auf. Ahnung. Ja. Ah, warte mal, vielleicht kann ich dir auch einfach via Freundesliste ins Game reinjoinen. Ja, probier mal. Nein, ich kann nur zuschauen. Du musst mich wirklich einladen. Scheiße. Ja, aber du hast ja gespeichert. Den Gang aus dem Game raus. Ja, zurück zum Hauptmenü. Und dann tust du, machst mehr Spieler und Spiel hosten. Und Spielen, weiterspielen. Spiel hosten, weiterspielen. Und dann drückst du auf den Spielstand und dann kannst du mir die Einladung schicken. Ich habe keinen Spielstand hier. Bei Weiterspielen hast du keinen? Nein, Oh Mann, okay, dann musst du auch gar nicht speichern. Es tut nur bei dir. Oh Mann, ey. Ah, belastend. Ja, schick nochmal Einladung. Aber ich ha noch gespeichert gehabt, bevor dass wir die Folge gestartet haben, glaube ich. Also, wahrscheinlich wird jetzt einfach wieder der andere Dude hersäckeln. Nein, wahrscheinlich eben nicht. Habe ich das Gefühl. Okay. Ja, ich lasse einfach die Aufnahme laufen. Ich habe die Einladung geschickt. Ja. Ah, du bist drin. Gut. Es gibt ein paar Minuten extra heute, liebe Leute. Ja. Weil ich schneide nichts raus. Sorry für den technischen Fehler. Oder den Anwenderfehler, besser gesagt. Ey, nein, Mann. Please hold the line. Oh shit, ey. Okay, bin drin im Game. Ich kann. Knochenrüstung kann ich noch, okay. Ja, okay, wir sind wieder an dem Punkt, wo wir vor. Oh mein Gott, bin ich verschrocken, plötzlich stehst du vor mir, ey. Ja. Ah, Okay. hier ist nicht der Klaus gekommen. Ja, aber das Feuer ist auch noch da. Also der andere Dude, den ich runtergehauen habe, ist Ja, gar dann nicht zünd da. das Feuer mal an. Das ist mal wichtig. Und der Topf ist noch da. Ja. Ja, der war vorher auch noch da gewesen. Aber ich sehe ihn nicht. Oh, du nimmst immer die ganze Zeit und droppst ihn wieder. Aha. Zum Wasser kochen, leer. Ausrüsten. So. Okay. Gut. Ja. Alter Topf gesammelt. Ich glaube, wir haben irgendeinen Pack ausgenutzt. Ja, jetzt zwei Töpfe. Hast du einen? Ich habe auch einen, ja. Ja, dann haben wir irgendeinen Pack jetzt. Weil wir haben jetzt hier einen auf dem Feuer, einen an ihr Hang und ja. Aber ist mir eigentlich wurscht. Ich tue jetzt das Fleisch über. Ja. Also Was gut, ist der das? Vorteil ist jetzt, wir haben alle unser Stuff noch. Also da, wo kaputt gegangen ist vorher. Der Nachteil ist, ich weiß ja nicht, wo, wenn ich zuerst gespeichert habe, beziehungsweise ob da der andere Dude schon. Wie hat der mal gesagt, der Gronk? Muschi Klaus, oder? Ich glaube es. Dass der, ich weiß eben nicht, wo der Typ jetzt ist, ob er überhaupt da ist, aber dass der so schnell da war. Oh mein Gott, da kommt ein Vogel her zurück und ich verschrecke schon. Ja, ich würde mal schlagen, genau. Ich würde mal sagen, Im Köcherle, weiß ich nicht was. Ich würde gerne schlafen, aber ich kann nicht. Oh, da brennt einer. Ich bin doch nur am Kochen. Ich brenne nicht mehr, verdammt! Manchmal musst du tauchen. Ich hab's gesehen. Aber warte, jetzt schauen noch gescheit, ob es die Einstellung übernommen Ja, hat. gekocht, ich weiß nur nicht was. Also, nachwachsende Bäume an. Zerstörung ist ausgeschaltet. Okay. Also, das heisst, das Zeug funktioniert. Wahrscheinlich hätte müssen eh das Game neu starten, dass die Einstellung übernommen hat. Ja. Also hier ist jetzt der Topf und ich kann ihn nicht nehmen. Weil ich schon einen habe. Ich auch nicht. Aber du kannst ja den Topf ausrüsten und kannst ihn nicht droppen. Nein. Ja, auf jeden Fall, liebe Leute, wir brauchen mehr Verteidigung. Ja. Wobei, wenn das Zeug nicht mehr kaputt geht, dann wird es schon einiges einfacher. Ja. Ja, eigentlich schon, ja. Aber das Problem ist halt einfach jetzt. Ja, gut, ja, wir müssen jetzt. Ja, eben. Also die Frage ist jetzt, nachdem dass wir das Game neu geladen haben, wie schlimm dass es immer noch ist. Ah, da rollt einfach ein Baum runter. Rollen, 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 rock. Da mal ein bisschen Zeug gepflanzt, weil das ist irgendwie weg gewesen. Aber ich würde mal noch vorschlagen, dass wir. Ah, du hast etwas getrunken, Alter. Das hat so getönt, als würdest du knurren. Ich kann mir vorschlagen, dass wir da noch ein zweites Feuer machen, da vorne. Einfach nur, dass also wenn so ein Vollpfosten gleich irgendwie mal da reinkommt, dass er sich da seine Haxen verbrennt. Ja, ist eine gute Idee. Und vor allem haben wir dann auch ein bisschen mehr Oh, da Licht kann man noch. sie schon. Hä? Ich habe schon einen gehört schreien. Du Ja, nicht. Nein. Gehen wir schlafen. Bitte. Wir müssen auch zuerst die hure Schutzdings wieder machen. Ja, die Wange wieder zumachen. Ja, nein, wir können schlafen, gut. Ups. Das ist ein bisschen komisch, wenn du wegschaust, dann kannst du grad nicht mehr. So, ich mach noch schnell, tu noch schnell safen. Ja, habe ich auch. Sollen wir mal testen, ob wir die Wange kaputt machen? Ah, schau da, die Bäume sind wieder da. Ah ja. Ah, geil. Nice, okay. Aber das ist eben auch, es kann ja auch gefährlich sein mit den Bäumen, weil da können sie ja drüber hüpfen dann. Ja, eben darum sage ich, es ist ja gut, dass wir dort noch das Feuer haben. Du einfach den Baum so fällen, dass er nicht gerade auf die Schutzwall raufgeht. Ja, wobei es sollte ja jetzt nicht mehr kaputt gehen. Eigentlich. Was sagst du? Kampf! Wo? Ja, die haben das, glaub ich, wirklich nicht so geil gefunden, dass wir denen sind Gehoi sagen. Nee. Dafür habe ich nur neue Kollegen gesucht. Ist noch da? Oh, ich sollte noch etwas essen. Ah. Wieso hast du mich nicht mehr gehört, oder was? Nein, es hat gerade Horti. Okay. Jetzt muss ich so einen Kopf reinziehen, oder was? Oder, warte, ich kill einen Vogel. Schau, ob noch ein Vogel im Inventar ist vielleicht. Nein, habe ich mir selber gerade vorher alles fortschmeißen, weil es schon nicht mehr gut war. Okay. Ah, ich brenne! Ja, die zweite Folge hörst du einfach einen. Ah, ich brenne! Kampf! Hey, hey. Nimmst du den Baum? Aber das Cash habe ich noch mitgenommen von dort, wo sie hatten. Da ist irgendwie auch noch ein einzelner Baumstamm, warum auch immer. Die Wege des Castles sind manchmal unergründlich, ne? Ja, ich habe eben gemerkt, dass ich keinen, also dass ich einen leeren Magen habe. Und wenn mein Bäuchlein ein bisschen grummelt, dann muss ich etwas essen. Ist im echten Leben auch so. Dings. Oh, du, jetzt hat der Schrei des Todes, für das Bäumchen da umzuholen. Ja! Hey, da ging ein bisschen Beere knusperle zwischen ihnen. Das geht nicht. Hey, jetzt habe ich Beere Ah, jetzt wieder. K. Da ich auf K. Ja, aber du hast vielleicht Dings aufgelesen, Zaum, und dann kannst du abpflanzen wieder. Ja, ich habe schon etwas abgepflanzt, ich weiß noch nicht was. Oh ja, Durst. Ah, der X ist gekommen, wenn ich schon in das Feuer reinlaufe, wo wir dort vorher schon also frisch gepflanzt haben. So, ich komme, ich komme, ich komme, Ja. ich brenne, ich brenne, ich brenne. So, dann mal ein bisschen Wasser nehmen. Ah, das hat jetzt ein Schloss, die Türe. Schon? Ja? Hast du andere gebaut? Nein. Jetzt habe ich das Schloss von Erde, jetzt kommst du auch nicht rein. Hure geil. Also, das ist gut. Also gut, sie kommen ja eh nicht dort rein eigentlich. Aber, Es gibt ja auch Multiplayer, weißt du? Ja. Forest, also beziehungsweise so PvP-Server oder so. Ja, dann ist natürlich von Vorteil. Heißt es PvP? PvP, ja. Ja, schon, ne? Also wenn gegen andere Spieler kämpfst, ja, PvP. Ja. Jetzt bin ich verdammt los gewesen, ob das stimmt. Ah, jetzt hast du gemeint, hier oben ist wieder alles. Ich komme mal schnell die Hasenfallen abchecken noch. Ah, Oh, da ist einer! Brenne, brenne, Da sind drei Leute! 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 Ja, komm rein! Ich brenne! Immer noch! Ist mir scheißegal, Alter! Oh, ich brenne auch! Ich brenne! Okay, ist gut. Foto machen, Foto machen, Foto machen. Ich brenne nicht mehr. Nein, schade. Oh, du hast ein Foto machen. Oh, Ja. Alter, bei den Hasenfallen sind drei Leute gewesen. Oh, Oh. shit. Ich glaube, wir müssen hier das. Ganze Ding gleich noch ein bisschen höher machen im Fall. Wir müssen einfach gute Waffen haben. Ich habe einfach Schiss, wenn ich zu denen komme, dass sie mich einfach abhauen plötzlich. Okay. Keine Chance, ich sag dir's. Oh, ups. Sturzfalle, Dornenwandfalle, Steinschwungfalle, Schlingfalle. Ich glaube, so eine könnte ich mal basteln, zum Beispiel das. Wie machst du die Tür auf? Ah. Ah, es ist gar nicht zu gewesen. Alter, das Feuer ist echt scheiße positioniert. Welcher Double? Oh, kannst du das einfach so herstellen? Nein, ich brenne, ich brenne, ich brenne! Sicher nicht. Das ist so dumm positioniert. Aber das ist ja gut. Ja, es geht. Ich vergesse es jedes Mal. Alter, wo sind die? Wo ist das Holz? Ah, Da, bei mir. Jetzt ist da wieder alles gewachsen. Jetzt ist so ein riesen Dschungel da, Mann. Nice, Holzdingens. Baumstamm brauchen wir noch. Ein Holzdingens, Ja. man kennt's. Genau das. Hey, wo sind die jetzt her? Keine Ahnung. Scheiß auf die. Weißt du, ich gehe immer so gerne schauen, wo sie sind. Ja, yeah, Plötzlich schreit wieder einer, dann verschrecke ich wieder und säcke wieder davon. So, hier da aufpassen, weil ich glaube, ich muss jetzt das Ding noch scharf machen. Oder ist das jetzt scharf? Lass mal ausprobieren. Probier mal. Kannst du mal da reinlaufen? Ich? Sicher nicht. Ja, komm, lauf mal rein. Nein, ich laufe nicht da drin. Hier. Hast du Leben verloren? Nein. Okay. Aber ich hänge auch nicht der Tilly, von dem her. Easy. Okay, ja, in dem Fall ist es für uns nicht schlimm. Also bei uns passiert nichts. Du musst den Wagen da noch auf die Seite. Du stehst im Wagen rein. So. Wir brauchen hier mehr Feuer, irgendwie habe ich das Gefühl. Da aussen. Wenn wir mal random ein bisschen irgendwie. Warte mal, was haben wir noch so für Feuer, wo wir sich anzünden damit? Molotow Stolperfalle. Sprengstoff Stolperfalle. Ach du Scheiße. Oh, holy shit, Alter. Ich glaube, Feuer ist schon recht effektiv. Ich denke es auch, ja. Bei mir ist, glaube ich, gerade Harry Potter im Hintergrund gelaufen. Einfach so ein paar Lagerfeuer noch herstellen. Oder Standfeuer. Welches ist das da vor der Tür? Das Lagerfeuer. Also, Nein, Standfeuer, hä? Das draussen. Aha, die Fackeln, ja, irgendwie so etwas, ja. Dann bauen wir hier einfach noch ein paar Standfeuer auf. Alter, ich kann da immer schauen, einfach. Ah! Alter, ich fühle mich ganz unwohl bei dieser Geschichte gerade. Ich sollte etwas zu essen haben wieder. Ich baue einfach mal random ein bisschen Feuer her. So. Jetzt schnell das Fleisch drauflegen. Ah, shit, ey. Was soll das für ein Erfolg ist, Mann? Da kommen wir zwei! Oh, shit! Hilfe! Wow! Alter, mein Herz! Oh, Alter, shit. Wie viel sind das? Alter, wie viel sind das? Das klingt nach relativ viel. Die Hure viel! Warte, ich komme gleich schauen. Was ist denn? Holy shit, sind das viel! Wie viel sind's? Viel! Verdammt viel! Das ist eine ganze fucking Horde! Achtung, Oh, er hat mich gehauen. Headshot! Ich habe zum Glück auch noch viel gemacht. Alter, sind das viel. Wir wären so etwas von tot, wenn wir jetzt nicht das Ding hätten eingeschaltet. Pass auf, sie bagen dann vielleicht plötzlich durch noch. Einer hat schon zwei Pfeile von mir drinnen. Das sind vier Stück. Hier, gib Oh, ihm der ist einen. tot, der ist tot. Yes. Geräusch. Wir müssten, weißt du, was wir müssen bauen? Türme, wo wir können raufklettern und runterschiessen. Das müssen wir als Nächstes machen. Alter, wie die lachen, Mann. Ich hab kein Pfeil mehr. Aber das sind so kleine Wankers, die mögen wir sicher. Ich weiß aber nicht, wenn ich jetzt hier durchhaue, ob ich dann den Schutzwall kaputt mache. Gang durch. Hä? Ich habe keine Pfeile mehr. Hier Ich unten bei der Wand kommst du durch. Weißt du, hier. Und dann kannst du halt ein bisschen vor und schiessen. Ja, ich habe Oh, keine. jetzt, einer ist gefallen, einer Oh, ist ins ja, ich sehe es. Unter anderem haut ab, glaube ich. Feuer. Shit, der Ah. hat sich befreit. Der hat sich verfreit, ja. Ja, eins zu bringen wir sie schon her, aber es sind Ja, zu es sind zu viel. viel. Die haben Angst, schau, die haben Angst. Da kommt einer. Oh, das sind viel zu viel. Es sind jetzt noch vier. Das sind Dort oben kommt einer mit einem Steck auf dem Grind noch. Oh, der hat eine Waffe! Hinter, ins Wasser, ins Wasser. Ey, Alter! What the fuck? Wie viel sind das? Zum Glück haben wir jetzt das rein da, dass sie das Zeug nicht kaputt machen können. Aha. Ich will noch her für ein Foto. Oh mein Gott! Alter, wie viele sind das? Es kommen immer mehr. Alter, Alter. Das Eine, zwei, sind- eine, Keine Ahnung, Mann. zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht Leute. Aus dem Nichts raus kommen die. Oh, shit. Wow! Alter! Shit, Alter! Mann. Es sind drei, vier. Ey, zu viel. Zu viel. Was machen wir jetzt? Wie müssen wir irgendwie schlagen? Keine Ahnung, Folgeende. Nein, shit, Alter. Ey, ich muss jetzt abmoderieren. Hey, ja, das war's mit der Folge von The Forest. Wenn es euch gefallen hat, bewertet gerne das Video, bewertet den Kanal, wisst ihr Bescheid, abonnieren nicht vergessen und Video teilen. Und wir sehen uns einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dann, sagen wir, macht's gut, schönen Tag noch. Ciao! Ciao, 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 ciao!